Ich ärger mich schon wieder, ja, wegen meinem Scheißhandy, ja. Besser gesagt, wenn du eine SMS schreibst. Diese geschissenen Huren-Arschloch, ja. Buchstaben sind so klein, ja. Da brauchst klitzekleine Finger, dass du das tippen kannst, ja. Jedenfalls, da, die, was das erfunden haben, ja, irgendwo, irgendwelche Schlitzaugerten, ja, in Taiwan oder in China, egal wo, ja, die haben sicher so kleine, oder wahrscheinlich eh Kinderarbeit, ja, war das sicher, ja, kleine, depperte, geschissene Futtfinger, ja, die haben nicht weiter gedacht, dass zum Beispiel in Europa, Amerika oder anderswo in Russland, ja, Leute auch vielleicht Klodeckelhänd haben oder was, oder ein bissel kleiner, ja, und die haben halt umtapseln müssen wie die Trottel. Und das geht mir so am Arsch, ich sag nur eins, ja, das ist ja ein Witz, schau das mal an, jetzt schreib ich eh schon groß. Haha, das wär sehr lustig oder irgendwas schreibe ich, sehr lustig, ja, da ist ein Mann, da muss ich weitergehen, lustig, lustig, Arsch, ja. Ich weiß eh, die ganzen jungen Leute, ja, die was, sei es jetzt der Gymnasiumschüler, Lehrlinge et cetera, die machen so wie geniereif, ja, beziehungsweise zirkusreif. Ja, natürlich können alle nichts hakeln und rennen mit den Zombies, ja. Ja, die können leicht schnell sein, aber noch nicht zum Mitschreiben, noch nicht zum Mitschreiben, ja. Die Geschissenen, was das erfunden haben, ja, diese geschissenen, kleinen, karierten, schlitzaugerten Ingenieure, ja, in Asien wahrscheinlich, ja, die, ja, hätt der Vlad Dracul, das war ein gerechter Mann, der Vlad Dracul, auch sehr bekannt als Vampir Dracula, ja, wurscht, aber in Wirklichkeit war kein Vampir, er war ja ein Ding, ein rumänischer Herrscher, Fürst, ja, der hat zum Beispiel solche Leute, die was zum Beispiel voll die Sterndeuter, die Sterne falsch gedeutet haben, zu seinen Ungunsten oder irgendwas oder irgendein handwerkliches Gerät erstellt, was er nicht gleich kapiert. Ist ja wurscht, der hätt ihnen die Händ abhacken lassen, denen geschissenen kleinen Futtfinger, Asiaten, Schlitzaugerten, Rotzekierl, die Finger, die denken nicht weiter, die, einen Scheißdreck, ja, geht scheißen, das Geschissene, fresst euch eure Rotzen weiter, ja. Und nicht so einen Dreck erfinden, das geschissene Scheißhäuseln, ja. Ja, sauft im Südchinesischen Meer.